Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Heute geht es dem Fox Float X Factory an den Kragen, denn der Kashima beschichtete Dämpfer, der im Auslieferungszustand meines IMTBs verbaut war, macht seit Anfang an Probleme. So, jetzt genau können wir die Schraube und den Dämpfer rausnehmen. Dämpfer ist ausgebaut und zwar klapperte der Dämpfer damals so extrem, dass ich diesen erstmal ausbauen und zu Fox einsenden musste, bevor ich das Fahrrad überhaupt fahren konnte. Laut dem Reparaturbericht von Fox haben sie einen Kolben getauscht und ja, ich bin gespannt, ob das Klappern am Dämpfer jetzt weg ist. Das Klappern war nach dem Service von Fox zwar nicht mehr ganz so schlimm, aber leider immer noch vorhanden. Falls ihr das Video dazu noch nicht gesehen habt, ich habe es euch hier rechts oben in der Infobox und unterhalb in der Videobeschreibung verlinkt. Da ich plane, mir nächstes Jahr ein neues IMTB zu kaufen, will ich jetzt natürlich nicht mehr allzu viel Geld in Komponenten für dieses Bike investieren und genauso wenig möchte ich aber darauf verzichten, das Bike fahren zu können, was ich allerdings müsste, damit ich den Dämpfer erneut einsenden kann. Deshalb habe ich mir einen günstigen Ersatzdämpfer für 85 € besorgt, den RockShox Deluxe Select Plus, diesen eingebaut und im Anschluss getestet, wie sich die günstigere Alternative so fährt und vor allem, ob das nervige Klappern jetzt verschwunden ist. Ich wünsche euch jetzt ganz viel Spaß beim Anschauen dieses Videos. Abonnieren, liken und kommentieren natürlich nicht vergessen. Let's go! So, liebe Zuschauer, ich habe mir einen neuen Dämpfer besorgt. RockShox Deluxe Select Plus. Den wollen wir jetzt zusammen mal einbauen. Als erstes brauchen wir natürlich eine Dämpferpumpe dazu, denn wir sollten vorher die Luft im Dämpfer ablassen, bevor wir den ausbauen. Das heißt, ich öffne hier die Ventilkappe, setze meine Dämpferpumpe auf. Merken wir uns gerade noch, wie viel PSI wir hier drin haben. Ja, das müssten 175 sein. Da lassen wir jetzt langsam mal was ab. Ich habe mir hier eine Ratsche mit einem 5er und fange jetzt mal hier an, die entsprechenden Schrauben zu lösen, so damit wir den Dämpfer ausgebaut kriegen. So. Genau. Hier haben wir mal eine Schraube. Ich stelle mir die hier oben hin. Genau, hier muss man ein bisschen aufpassen in dem Moment, weil sonst kracht einem das natürlich hier runter. So. Zweite Schraube haben wir auch. Die sehen eigentlich auch noch ganz gut aus, haben sogar noch ein bisschen Fett drauf. So, jetzt können wir die Schraube hier unten rausnehmen und dann den Dämpfer ausbauen. So, jetzt genau können wir die Schraube und den Dämpfer rausnehmen. Dämpfer ist ausgebaut. Ja, jetzt machen wir das Ganze ein bisschen sauber und versuchen den neuen Dämpfer einzubauen. Hier sind jetzt noch so Hülsen drin, da muss man natürlich auch ein bisschen aufpassen und dann muss man sich merken, wie rum die reinkommen und die nehme ich jetzt mal raus, damit ich hier ein bisschen alles sauber machen kann und dann kann ich die nachher hier so wieder reinstecken. Genau, jetzt brauche ich ein paar Tücher. So, ich habe jetzt die Hülse mal auf der einen Seite rausgeholt. Jetzt machen wir das alles mal ein bisschen sauber, auch innen drin, wenn wir das schon auseinandernehmen. Hier drin machen wir natürlich auch sauber. Und die Lager hier schön sauber machen. So. So. Noch ein bisschen. Genau. So, kleine Wurst drauf. Ein bisschen einschmieren und verteilen. Genau. Das wird vorne sein. Sprich, so müssen wir den einbauen. Und dann gucken wir mal. Habe ich die Hülse eingesetzt? Die Hülse ist eingesetzt. Jetzt fällt mir die beiden Schrauben für oben noch. Und dann probieren wir mal,
den Dämpfer in Position zu kriegen und eine Schraube reinzuschrauben. Probieren wir das mal, das könnte schon passen. Ich hoffe, es rauscht jetzt nicht runter. Probieren wir die andere Schraube auch gerade reinzuschrauben. Nehmen wir die kleine Ratsche, da müsste es besser gehen. Ich hebe lieber zur Sicherheit. Ja, hier scheint sie zu greifen auf der Seite. Jetzt hier auch. Das sieht doch gut aus. So, ich ziehe jetzt hier mal ein bisschen fest. Genau. Handfest sozusagen. Habe ich jetzt hier auch. Habe jetzt hier einen Drehmomentschlüssel, den habe ich auf 14 Newtonmeter eingestellt und jetzt ziehen wir die Schrauben hier mal an. Das ist es schon gewesen. Genauso die. Und die untere Schraube ziehen wir mit 10 Newtonmeter an. Das sieht doch schon ganz gut aus. Ja, der Fox Float X Factory ist ausgebaut und der neue RockShox Deluxe Select Plus Dämpfer eingebaut. Ich habe dann, wo ich gerade dabei war, auch noch die anderen Lager ausgebaut, gereinigt und gefettet, sowie den Dämpfer auf die empfohlenen 160 PSI Luftdruck aufgepumpt und den Rebound auf -6 Klicks eingestellt. Jetzt aber auf Spike, let's go! Dann habe ich mein Säg eingestellt jetzt auf ca. 25%. Wir haben ja bei RockShox hier so eine schöne Angabe, da müssen wir nicht das Metermaß anlegen, sondern können den Negativfederweg hier schön ablesen. Genau, und jetzt würde ich sagen, wir schwingen uns aufs Bike. Ich bin jetzt schon bis an Waldrand gefahren und ja, jetzt machen wir erstmal ein paar Höhenmeter und wir wollen mal gucken, ob ich hier schon was beim Uphill feststellen kann. Denn mit meinem Fox Float X hat das Fahrrad sogar im Uphill geklappert. So, ich bin gespannt. Hier kommen überall so ein paar Wurzeln. Da müssen wir ja davon schon was feststellen. Bisher kann ich nichts hören. Ja, da klappert nichts. Zumindest nicht vom Dämpfer. Ja, das muss man ja jetzt hier hören. Ja. Der Dämpfer dämpft auf jeden Fall, sehe ich. Und hören tue ich ihn nicht. Fühlt sich richtig gut an, muss ich sagen. Für die erste Einstellung auch. Ja, also ich höre kein Geklapper mehr. Muss mir natürlich nachher in den Aufnahmen mal anhören, aber ja, jetzt aktuell hier kann ich kein Klappern vom Dämpfer feststellen. Der Fox Float X Dämpfer hat auch schon geklappert, wenn er nur so kleine Unebenheiten ausgleichen musste. Das scheint jetzt weg zu sein. Also ich habe bisher nichts feststellen können. Bin hier schon über die ein oder andere Wurzel gefahren und habe nichts klappern gehört. Ja. Yes! So, hier wird es jetzt holprig vom Untergrund, Steine. Ich höre immer noch nichts klappern. Klar, das sind bisher nur kleine Unebenheiten. Aber das Fahrrad läuft hier ziemlich ruhig. Wurzel. Ja, da klappert nichts. So, ich werde jetzt mal probieren, hier die Treppen hochzufahren. Gucken, ob das geht. Brauchen natürlich auch den richtigen Gang auf Anhieb. Komm, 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 komm. Nice. Ja, es hat nur geknarzt, aber Klappern habe ich nichts gehört. Ja, vom Dämpfer hört man nichts. Der macht, was er soll, dämpfen. Und zwar geräuschlos oder geräuscharm. Zumindest schon mal im Uphill. Das ist ja schon mal gut. Vorhin auf der Straße habe ich natürlich auch nichts gehört, auch nicht bei kleineren Unebenheiten. Auch da hat der Fox Float X Factory Kashima beschichtet auch als geklappert. Also nur schon beim
kleinen Unebenheiten auf der Straße. Der Untergrund ist gerade sehr holprig hier und ich höre nichts klappern, nach wie vor nicht. Also beim Uphill nicht. Ich vermute mal, dass beim Downhill, wenn es noch schneller und ruppiger wird, doch schon wieder geklappert zu hören sein wird. Aber das kommt dann definitiv nicht vom Dämpfer, sondern ich vermute, ja, von dem ganzen Zeug, was im Unterrohr verbaut ist, der Akku, die Akkuhalterung, das Akkuschloss, diese ganzen Geschichten, die Kabel sind da durchgezogen. Ja, ich vermute, das restliche Klappern wird davon kommen. Der Dämpfer funktioniert auf jeden Fall gut. Ich will jetzt nicht sogar sagen, besser wie der alte. Das muss ich erst noch herausstellen. Dazu muss ich erstmal ein paar Trails damit fahren. Aber ja, bin auf jeden Fall erstmal happy damit. Ja, hier rappelt jetzt zum Beispiel nichts mehr und das hat vorher definitiv auch gerappelt mit dem Fox Float X bei so kleinen Unebenheiten und das ging mir extrem auf die Nerven. Ich meine, wenn der Untergrund extrem ruppig ist, dann ist klar, dass Komponenten am Fahrrad klappern, aber nicht bei den kleinsten Unebenheiten. Da sollte das Fahrrad wirklich nicht so eine Geräuschkulisse haben, wie es hatte. Yes! Geht's gleich hier steil den Abhang runter. Jawohl! So, kommt noch ein steiles Stück hier mit Wurzeln. Da rutscht man nämlich schnell mal weg und dann legt es einen Knilurge hier, ne? Yes! Jawohl! Ja, es klappert noch, aber ich finde deutlich weniger wie vorher mit dem Fox Float X. Deutlich weniger. Und es fährt sich echt gut, muss ich sagen. Also so wie ich das Fahrwerk jetzt mal eingestellt habe fürs Erste. Also jawohl. Oh, jawohl. Noch schön weggerutscht.
Ja, liebe Zuschauer, die letzte Sektion lasse ich jetzt aus. Vom Baden to the Bone war geil, hat mich schön durchgeschüttelt und ich finde, für ein E-Bike hielt sich die Geräuschkulisse in Grenzen. Ich muss mir die Aufnahmen natürlich mal am Rechner mit Kopfhörer anhören, damit ich versuchen kann, es genau herauszuhören. Allerdings hatte ich wirklich den Eindruck, dass sich die Geräuschkulisse zum Positiven entwickelt hat. Sprich, ich konnte zumindest kein Klappern vom Dämpfer mehr wahrnehmen. Um das jetzt vielleicht noch mal ein bisschen besser rauszuhören, wähle ich jetzt eine Strecke, wo ich mich vielleicht ein bisschen aufs Gehör konzentrieren kann und nicht nur auf die Strecke. Sprich, ich werde jetzt mal noch einen Single Trail runterfetzen, wo ich der Meinung war, also hier darf wirklich nichts klappern am Dämpfer. Und es klapperte die ganze Zeit. Und genau deshalb fahre ich jetzt noch mal hoch und werde dann noch einen schönen, ruppigen Single Trail runterfetzen, um das auch noch zu überprüfen. Wo bin ich jetzt wieder gelandet? Ich wollte nicht auf dem Forstweg fahren und habe da so was Mittleres gefunden zwischen Forstweg und Single Trail. Stöckchenleger waren auf jeden Fall eine Menge unterwegs. Bäume liegen auch überall quer. Ja, vielleicht war es keine so gute Idee, aber umdrehen habe ich jetzt auch keinen Bock. Ja, deshalb ist unser Fahrrad jetzt da. Entweder oben drüber oder unten durch. Boah, mein Knie tut weh. Bringt das was, ich hier lang gehe? Vielleicht. Ja, bringt das was, wenn ich jetzt da noch vorbeikomme? Ja. Alter. Nice. Problem solved. Sollte ich hier rechts fahren oder links mich ins Abenteuer stürzen? Wir probieren es links. Mal gucken, ob wir belohnt oder bestraft werden. Ah, hier klappert nichts mehr. Wo es hier richtig ruppig ist. Ja, das rappelt deutlich weniger wie mit dem Fox Float X, auch wenn es immer noch rappelt und klappert. Aber ich finde, das hält sich doch noch in Grenzen. Besser wie vorher ist es auf jeden Fall. Das läuft doch schon echt besser. Hier jetzt zum Beispiel auch wieder auf dem Untergrund hat der Fox Float X Dämpfer auch die ganze Zeit geklappert. Also wenn es so leichte Erschütterungen gibt und Unebenheiten, aber hier klappert nichts. Ich höre, dass der Dämpfer arbeitet, ja, aber er klappert nicht. Alles so zugewachsen ist, muss man noch ein paar Entscheidungen mehr treffen. Mitten rein in den Dschungel mit 30 km/h. Zum Glück kenne ich die Strecke natürlich ein bisschen. Jawohl. Ich höre nichts mehr klappern wirklich. Ich bin natürlich genau da eine Mücke ins Auge, wo ich hier Vollgas über die Wurzel runter wollte, muss ich mir langsam machen, bevor ich dann nichts sehe und keine Kontrolle mehr habe. Das wäre nicht so gut.
Jetzt geht nicht viel mehr mit zuwachsen. Boah. Wenn ich hier auf der Straße über kleine Unebenheiten fahre, da klappert auch nichts. Ja, wie ihr hört, das Fahrrad läuft da schön ruhig. Ich bin auf dem Rückweg nach Freiburg. Hat jedenfalls richtig Spaß gemacht, den Baden to the Bone mit dem neuen RockShox-Dämpfer zu fahren. Ja, liebe Zuschauer, ich bin zurück von meinem Testride mit dem neu eingebauten RockShox Deluxe Select Plus und ich bin angenehm überrascht, wie gut der Dämpfer seine Arbeit verrichtet und das Ganze ohne Klappern. Hier klappert nichts, ich höre, dass der Dämpfer arbeitet, ja, aber er klappert nicht. Die überschaubare Investition und der Umbau haben sich also definitiv gelohnt. Die große Frage jetzt, was mache ich mit dem Fox Float X Factory Dämpfer? Den Dämpfer nochmal zu Fox einschicken und damit rechnen, dass ich ihn wieder bekomme und er immer noch klappert? Nochmal zu einem anderen Spezialisten einsenden oder sollte ich nochmal das Gespräch mit dem Verkäufer suchen? Was denkt ihr? Lasst es mich wissen und schreibt es in die Kommentare. Ja, es klappert noch, aber ich finde deutlich weniger wie vorher. Ob ich mich noch um die verbliebene Geräuschkulisse an dem Bike kümmere? Nicht ausgeschlossen, hat jetzt allerdings momentan keine Prio für mich. Denn schlussendlich fahre ich das Bike bereits seit 1,5 Jahren so und hoffentlich nicht mehr lange. Außerdem könnte das Klappern auch vom Bosch CX Motor kommen und diese Baustelle mache ich momentan garantiert nicht auf. Ja, und jetzt hoffe ich, das Video hat euch gefallen und wir sehen uns zum nächsten wieder. Lasst mir doch gerne ein Abo, ein Like und einen Kommentar da. Ich würde mich freuen. Bis dahin, macht's gut, eine schöne Zähme und ciao, ciao.